Der Rohstoffdeal zwischen den USA und der Ukraine scheint auf Eis gelegt. Keine Friedensverhandlungen, weiterhin Krieg in der Ukraine. Was das bedeutet für Europa und die ersten Reaktionen von europäischen Politikern, werden wir hier gleich sehen und meine eigene Einschätzung am Ende des Videos. Dementsprechend bleibt gerne dran. Nach einem Wortgefecht, was es so noch nie im Fernsehen gab und vor allem Dingen im Oval Office, im Weißen Haus stattfand, hat Zelensky das Weiße Haus gedemütigt verlassen. J.D. Vance, der Vizepräsident, und Donald Trump haben Zelensky eine ganz klare Ansage gemacht und es kam anscheinend nicht so gut an. Und die ersten Reaktionen von deutschen Politikern und von europäischen Politikern sind natürlich mal wieder erste Sahne. Da werden wir jetzt direkt aktuell reingehen. Und kurz vorab, wenn du es noch nicht gesehen hast, das Interview, einen ganz kleinen Ausschnitt werde ich dir im Laufe des Videos hier einspielen, damit du auf Englisch original den Ton mitbekommst. Richtig heftig, schau dir das an. Vor allem Dingen, Donald Trump nimmt das Wort Dritter Weltkrieg in den Mund. Und das ist auf jeden Fall dann kein Spaß mehr. Ganz kurz die wichtigsten Entwicklungen. Meloni für sofortigen Europa-USA-Gipfel. Baerbock, unsere noch Außenministerin. Ukraine ist nicht allein. Rohstoffdeal nicht unterzeichnet. Macron fordert Respekt für Ukraine. Und Zelensky verlässt Weißes Haus nach Eklat. Und hier oben steht noch, Bundesaußenministerin Baerbock hat der Ukraine die Unterstützung Deutschlands und Europas zugesichert. Die italienische Ministerpräsidentin Meloni hat nach dem Eklat im Weißen Haus einen sofortigen Europa-USA-Gipfel vorgeschlagen. Zugleich warnte sie am Abend in Rom vor einer Spaltung des Westens. Jede Spaltung des Westens macht uns alle schwächer und begünstigt die, die den Untergang unserer Zivilisation herbeiführen wollen, mahnte Meloni in einer Erklärung. Da muss ich dich jetzt aber mal fragen, von wem redet denn diese Frau? Wer will den Zivilisationsuntergang sehen? Was ist denn hier jetzt los? Auf dem Gipfel müsse offen darüber gesprochen werden, wie wir mit den großen Herausforderungen von heute umgehen wollen, angefangen bei der Ukraine. Wo sonst? I'm not telling you. I'm not in no position to dictate that. Remember this. You're in no position to dictate what we're going to feel. We're going to feel very good. Feel influence. We're going to feel very good and very strong. You will feel influence. Influence, also krank oder du wirst dich krank fühlen. From the very beginning of the war. You're not in a good position. You don't have the cards right now. Oh man. With us you start having cards. Right now you don't know you're playing cards. You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people. Du spielst mit Leben von Millionen Leute. You're gambling with World War III. Alter, es kann's nicht sein. Disrespectful to the country, this country. Dritter Weltkrieg, Leute. Was geht da? Ganz klar wird natürlich auch diskutiert innerhalb der Journalistenszene, ob es vielleicht ein gewisses Kalkül war, ob es vielleicht eine gewisse gezielte Manipulation der Gespräche auch war, damit ja genau diese Schritte jetzt, die passieren werden, höchstwahrscheinlich, vielleicht war das ja alles Absicht. Und das ist zu hinterfragen, Leute. Ein Politikwissenschaftler spricht hier von der Schande für Amerika. Die EU-Außenbeauftragte Kaja Kallas schreibt auf dem Kurznachrichtendienst X, es wurde heute deutlich, dass die freie Welt einen neuen Anführer braucht. Die Europäer müssten diese Herausforderung annehmen. Die Ukraine ist Europa. Wir stehen an der Seite der Ukraine. Man werde die Unterstützung für die Ukraine erhöhen, damit diese ihren Kampf gegen den Aggressor fortsetzen könne. Ja, das ist ja genau das, was wir doch nicht haben wollen, Leute. Wir wollen endlich Frieden. Natürlich kommt auch Kritik innerhalb der USA. Und zwar schreibt ein Senator Chris Murphy aus Connecticut, er bezeichnete auf X das Treffen zwischen Präsident Trump und Zelensky als Blamage für Amerika. Murphy kritisierte, dass der Vorfall dem russischen Präsidenten Wladimir Putin in die Hände spiele und die Sicherheit der USA gefährde. Er fügte hinzu, Trump ist zu Putins Schoßhündchen geworden. Ganz ehrlich, ich glaube nicht, dass es ein Problem für die USA ist, wenn die sich von der Ukraine abkapseln, weil die Ukraine ist in Europa und nicht in den USA oder ein Nachbarland. Nein, Ukraine ist in Europa. Wir
hätten eher ein Problem, wenn die USA sich von Europa abkapselt in Bezug auf die militärische Unterstützung, beziehungsweise wenn Russland Europa überfallen wollen würde, dann hat Europa aber starke Probleme. Wollen wir doch mal schauen, was denn unser aktueller Bundeskanzler noch dazu sagt. Bundeskanzler Scholz hat der Ukraine die deutsche Unterstützung versichert. Niemand will Frieden mehr als die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine. Deswegen suchen wir gemeinsam den Weg zu einem dauerhaften und gerechten Frieden, teilte er mit. Auf Deutschland und auf Europa kann sich die Ukraine verlassen. Hier, dieser Herr ist auch schon bekannt. Hier einmal auf Deutsch das Ganze. Der Herr Merz dürfen nie Aggressor und Opfer verwechseln. CDU-Chef Friedrich Merz, unser zukünftiger Bundeskanzler übrigens, versichert dem ukrainischen Präsidenten Selenskyj seine Solidarität. Lieber Selenskyj, wir stehen der Ukraine in guten und in schwierigen Zeiten bei, schrieb Merz auf der Plattform X. Wir dürfen niemals Aggressor und Opfer in diesem schrecklichen Krieg verwechseln. Und natürlich ganz klar, die Frau von der Leyen will weiter an einem gerechten Frieden arbeiten. Denn sie hat dem ukrainischen Präsidenten Selenskyj zugesichert, weiter an einem gerechten Frieden zu arbeiten. Wir werden weiterhin mit Ihnen für einen gerechten und dauerhaften Frieden arbeiten, schrieb von der Leyen auf der Plattform X. An Selenskyj gerichtet schrieb sie: Seien Sie stark, seien Sie mutig, seien Sie furchtlos. Sie sind niemals allein. Die Welt schreibt: Die Zeit der Worte ist vorbei. Jetzt muss Europa sich etwas einfallen lassen. Und was lassen die sich einfallen? Die haben ja schon vor ein paar Tagen, vor einiger Zeit schon das 700 Milliarden Euro Paket in Szene geworfen. 700 Milliarden. Wahnsinn. Was könnte man damit nur noch in Europa allgemein oder speziell auch in Deutschland machen? Weiter schreibt die Welt, und das ist echt extrem heftig, Leute: Den Europäern ist klar, ziehen die USA sich aus der westlichen Ukraine-Allianz zurück, hat der Kontinent ein riesiges Problem, also Europa. Die USA sind nicht nur der wichtigste militärische Unterstützer des angegriffenen Landes, also der Ukraine, die wurde angegriffen. Insbesondere an der NATO-Ostflanke ist zugleich auch die Sorge groß, dass die Abschreckung gegenüber Russland nachlassen könnte. Und das ist heftig für die. Das heißt ja, die spekulieren ja jetzt schon, dass wenn sich die USA rauszieht, die Russen das natürlich mitbekommen und dann sich Europa eventuell einverleiben wollen. Wahnsinn, Leute. Was ist hier los? Auf diese Fassungslosigkeit folgte eine Welle der Solidarität in ganz Europa. Polens Ministerpräsident Donald Tusk schrieb auf X: Liebe ukrainische Freunde, ihr seid nicht allein. Und der Friedrich Merz, der hat ja gesagt auf der Münchner Sicherheitskonferenz, als er gefragt worden ist, würden sie Waffen liefern, beziehungsweise auch Taurus-Geräte, Marschflugkörper, sagt er ja, er ist ja bereit dafür. Und das ist heftig, Leute. Und dann ist dieser Mann ja noch in gewissen Beziehungen zu BlackRock. Das haben wir alles in den Videos zuvor hier auf diesem Kanal gesehen. Und je mehr zerbombt wird in der Ukraine, desto mehr Investitionen kann BlackRock in dem Fall beim Wiederaufbau natürlich tätigen und Gewinne daraus machen. Also es ist wirklich krass. Es wäre ja heftig, wenn diese ganze Theorie sozusagen aufgeht. Also das ist der aktuelle Stand. Heftig. Wenn es was Neues gibt, hier auf dem Kanal. Viel Erfolg weiterhin. Alles Gute. Wenn dir das Video gefallen hat, lass dem Video spätestens jetzt einen Daumen nach oben da. Abonniere diesen Kanal ganz kostenlos. Lass die Glocke aktiviert, damit du kein Video mehr verpasst. Und gerne teile auch dieses Video. Vielen Dank. Schau dir am besten jetzt das alte Video an von gestern mit der Original-Live-Aufnahme von dem Streitgespräch. Und lass mir auf jeden Fall auch da gerne deine Meinung dazu da. Das allererste ist, wir müssen die Verteidigungsfähigkeit unseres Landes wiederherstellen. Das hört sich so leicht an. Aber das wird eine verdammt schwierige Aufgabe.